Hallo, ich bin Bettina und lese wieder aus Bettine von Arnims Goethes Briefwechsel mit einem Kinde. Wir nähern uns dem Ende des Buches. Das Tagebuch ist zu Ende und ich lese aus den letzten Briefen Bettines. Der nächste Brief, adressiert an Goethe, aus dem ich lese, ist datiert auf den 22. März 1832. Wir wissen, was es mit diesem Datum auf sich hat. Es ist Goethes Todestag. Und Bettine befindet sich etwa im Alter von 47 Jahren zu dieser Zeit. An Goethe. Und es ist angemerkt mit einer Gebirgslandschaft als Vignette. 22. März 1832. Hier aus den Bergesschluchten hervor wag ich's und komme ungerufen, unerwartet, wie manchmal sonst auf deinen Wegen. Im Böhmergebirg, wo ich wie ein Stoßvogel auf dem vorragenden Gefels über dir hing, weißt du noch? Und wie ich dann niederkletterte, ganz erhitzt, dass mir alle Adern im Kopf klopften. Und wie deine Hand meine Augenwimper vom Staub reinigte. Und du die kleinen Reiser und Moose aus meinen Flechten sammeltest und legtest es sanft neben dich auf den Sitz. Du weißt's nicht mehr. Scharen sind an dir vorübergezogen, die dich begrüßten mit lautem Ehrenruf. Grenze haben sie vor dir hergetragen. Die Fahnen haben sie vor dir geschwenkt. Die Könige kamen und berührten den Saum deines Mantels und brachten dir goldene Gefäße und legten Ehrenketten um deine freie Brust. Du weißt nicht mehr, dass ich dir die gesammelten Blumen, die wilden Kräuter, alle in den Busen pflanzte und die Hand drauf legte, um sie fester zu drücken. Du weißt nicht mehr, dass meine Hand gefangen lag inmitten deiner Brust und dass du mich den wilden Hopfen nanntest, der Wurzelfasse da, und dann hinauf sich ranke und dich überschlinge und umwachse, dass nichts mehr an dir zu kennen sei, als bloß der wilde Hopfen. Sieh, in dieser Doppelwand von Fels- und Bergesschluchten, da haust des Widerhalles froher Ruf. Sieh, meine Brust ist eine so kunstreich gebildete Doppelwand, dass ewig und ewig tausendfältig der freudige Schall so süßer Meere sich durchkreuzt. Wo sollte es ein Ende nehmen, dies Leben jugendlicher Lust? Es liegt ja bewahrt und umgeben von reinstem Enthusiasmus, die Nahrung meiner Wiegezeit. Dein Hauch, dem der Gott Unsterblichkeit einblies, hat ja mir den Atem der Begeisterung eingeblasen. Lasse es dir gefallen, dass ich dir noch einmal die Melodien meiner schönsten Lebenswege vorsinge, und zwar im begeisterten Rhythmus des augenblicklichen Genusses, wo die Lebensquellen von Geist und Sinne ineinander strömen und so einander erhöhen, dass alles Bedeutung gewinne, dass nicht allein das Erfahrene sichtbar, fühlbar werde, sondern auch das Unsichtbare, Ungehörte, erkannt und erhört werde. Sind's Pauken und Posaunen, die feierlichen Jubelschlag an die Wolken dröhnen? Sind's Harfen und Zimbeln? Ist's das Gewirr von tausend Instrumenten, das aufs Kommandowort sich ordnend löst, in reiner Linie Takt sich bildend wendet, die Sprache himmlischer Influenzen redet, eindringt in den Menschengeist mit Farb und Licht, die Sinne mit dem Geist vermählt? Ist's diese Erzeugungskraft, die durch die Adern rinnt, das Blut beschwörend, das Irdische auszustoßen und die reine Frucht himmlischer Liebe, himmlischen Lichtes zu nähren, zu gebären? Hast du's nicht vollbracht in mir, wenn es noch leuchtet in meiner Seele? Ja, es leuchtet, wenn ich deiner gedenke. Oder sind es nur Schalmeien, sinnig und wähnend, nur an Fantasie streifend, nicht von ihrer Offenbarung ergriffen, was ich diesen Blättern zu vertrauen habe? Was es auch sei, bis in den Tod geleite mich der ersten Liebe Musik. Zu deinen Füßen pflanze ich den Grundbass ein, er wachse dir zum Palmenhain auf, in dessen Schatten du wandelst. Alles Liebe und Süße, was du mir gesagt hast,
flüstere von Zweig zu Zweig wie leise Melodien zwitschernder Vögel. Die Küsse, die Liebkosungen zwischen uns seien die honigtriefenden Früchte dieses Hains. Das Element meines Lebens aber, die Harmonie mit dir, mit der Natur, mit Gott, aus deren Schoß die Fülle der Erzeugung steigt, aufwärts ans Licht, ins Licht, im Lichte vergehend. Das sei der Strom, der Gewaltige, der diesen Hain umzingelt, ihn einsam macht mit mir und dir. Weißt du's noch, wie du in der Dämmerung mich wieder bestelltest? Du weißt nichts, ich weiß alles. Ich bin das Blatt, auf das die Erinnerung aller Seligkeit geätzt ist. Ja, ich ging um dein Haus herum und wartete auf die Dämmerung und dachte, wenn ich an die Pforte kam, ob's wohl schon dunkel genug ist und ob er dies wohl für die Dämmerung hält. Und aus Furcht, deinen Befehl zu verfehlen, ging ich noch einmal um das Haus, und wie ich nun eintrat, da schmähltest du, dass ich zu spät gekommen, es sei schon lange dämmerig, du habest lange schon auf mich gewartet. Dann ließest du dir ein weißes, wollenes Gewand bringen und zogst das Tagskleid aus und sagtest, nun ist gar Nacht geworden über dem Harren auf dich, so wollen wir recht nächtlich und bequem sein, und recht feinwollig will ich gegen dich sein, denn du sollst mir heute beichten. Da kniete ich vor dir auf dem Schemel und umfasste dich und du mich. Da sagtest du, vertrau mir doch und sag mir alles, was in deinem Herzen Gewalt geübt hat. Du weißt, ich hab dich nie verraten, kein Wort, kein Laut von dem, was deine Leidenschaft zu mir gerast hat, ist je über meine Lippen gekommen. So sag mir doch, denn es ist nicht möglich, dass dein Herz diese ganze Zeit über so ruhig war. Sag mir doch, wer war's? Kenn ich ihn? Und wie war's? Was hast du noch alles gelernt und erfahren, was dich meiner vergessen machte? Damals, lieber Freund, sagte ich dir die Wahrheit, wie ich dir beteuerte, dass mein Herz ganz still gewesen sei, dass nichts seitdem mich berührt habe. Denn in demselben Augenblick war mir alles Wahn gegen dich und bleiches Schattenbild die ganze Welt, und abgeschiedenes Todes schien mir des Schicksals los in deiner Nähe. Ich konnte es sagen in vollem Bewusstsein, dass ich deiner Schönheit gebunden sei, denn ich sah dich ja an. Du aber ruhtest nicht und wolltest durchaus wissen die Geschichte, die ich mich vergebens bemühte zu erfinden, denn ich schämte mich beinahe, dass mir gar keine Liebesgeschichte widerfahren war. Jetzt besann ich mich auf eine und wollte eben erzählen und hub an, ja, aber glaube nicht, dass dir die Liebe in den Weg gekommen. Damals wandelte ich im Traum, jetzt wache ich wieder. Hier im Mondschein an deiner Brust weiß ich, wer ich bin und was du mir bist, wie ich nur dir angehöre, wie du mich bezauberst. Aber einmal, da begann ich meine Liebesgeschichte, von der ich nichts mehr weiß. Und du, Herrlicher, ließest mich nicht weitersprechen und riefst, nein, nein, du bist mein, du bist meine Muse, kein anderer soll sagen können, dass du ihm so zugetan warst wie mir, dass er deiner Liebe so versichert war wie ich. Ich habe dich geliebt, ich habe dich geschont. Die Biene trägt nicht sorgfältiger und behutsamer den Honig aus allen Blüten zusammen, wie ich aus deinen tausendfältigen Liebesergüssen mir Genuss sammelte. Da fielen meine Haarflechten nieder. Du nahmst sie und nanntest sie braune Schlangen und stecktest sie in dein Gewand und zogst so meinen Kopf an deine Brust, an der ich von Ewigkeit zu Ewigkeit ruhen sollte und des Denkens und des Treibens mich überheben. Das wär schön, das wär wahr. Das wär so die rechte, süße Faulheit meines Daseins. Das ist die Paradiesesfrucht, nach der ich schmachte. Ruhen und schlafen in dem Bewusstsein, dass ich dem Herrlichsten nahe bin. An meinen Freund. Soweit hatte ich gestern geschrieben. Dann ging ich abends spät noch in Gesellschaft. Ich hatte den Vorsatz gefasst, alles Liebliche und Tiefbedeutende, was ich mit Goethe erlebt, ihm in einem Zyklus solcher Briefe noch einmal darzulegen. Jetzt stand mir alles so klar und deutlich vor Augen, als wenn mir es eben erst widerfahren wäre. Meine Seele war tief bewegt von diesen Erinnerungen und fern den Menschen wie der Mond, wenn er jenseits ist. Bei solchen Stimmungen bin ich immer auf eine sonderbare Spitze gehoben, nämlich zum Übermut.
Man war in der Gesellschaft schon von Goethes Tode unterrichtet. Ich erzählte, dass ich eben nach Jahren zum ersten Mal wieder an ihn geschrieben. Sie machten alle trübe Gesichter, aber keiner teilte mir die Nachricht mit. Nachts um 1 Uhr nach Haus, die Zeitung lag an meinem Bett. Ich las die Anzeige seines Todes. Ich war allein. Ich brauchte keinem Red und Antwort zu geben über mein Gefühl. Ich konnte so ruhig dabei sein und entgegensehen allem, was es mir bringen werde. Da war es ganz deutlich, dass diese Liebesquelle mir nicht versiegt sei mit dem Tod. Ich schlief ein und träumte von ihm und erwachte, um mich zu freuen, dass ich ihn eben im Traum gesehen. Und ich schlief wieder ein, um weiter von ihm zu träumen. Und so verging mir diese Nacht voll süßem Trost, und ich war gewiss, sein Geist habe sich mit mir versöhnt, und nichts sei mir verloren. Wem sollte ich nun wohl dies verwaiste Blatt vererben als dem Freund, der mit so innigem Anteil mich von ihm sprechen hörte? Und wenn es ihm auch nur wär, was ein falbes Blatt ist, das der Wind vor seinen Füßen hinwirbelt, er wird doch erkennen, dass es am edlen Stamm gewachsen ist. Ich will den Ausgang jenes Abends mit Goethe hieraus erzählen. Als ich wegging, begleitete er mit der Kerze mich ins zweite Zimmer, in dem er mich umfasste, fiel das brennende Licht an die Erde. Ich wollte es aufheben, er aber litt es nicht. »Lass es liegen«, sagte er, »es soll mir einmal in den Boden brennen, wo ich dich zuletzt gesehen habe. So oft ich daran vorübergehe, will ich deiner lieben Erscheinung gedenken. Bleib mir treu, bleib mein«, sagte er. So küsste er mich auf die Stirn und schob mich zur Tür hinaus. Wäre es nicht Unrecht, dass am Fest der Verklärung die Nebel geheimer Vorwürfe aufstiegen und den sonnenhellen Horizont verdunkelten, so würde ich dem Freund hier verklagen, gerade die, von der er weiß, dass sie gern rein und frei von jedem Fehl in der Liebe erscheinen möchte. Ja, dies beschämte Herz. Sieh, wie groß seine Vergehen sind gegen die Liebe, der nicht bloß ein Zweig vom heiligen Baum des Ruhms anvertraut war. Nein, der Baum selbst, der diese Sprossen sich ewig verjüngend treibt, war ihr zur Pflege befohlen. Und sie hat sein nicht geachtet, ist nicht geblieben im Schutze dieses Baumes, der ohne sie fortgrünte.